Der Rabe aus sieben Gedichte von Edgar Allen Poe Übersetzt von Theodor Etzel Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Rabe Einst in dunkler Midnachtsstunde, als ich in entschwundener Kunde Wunderlicher Bücher forschte, bis mein Geist die Kraft verlor Und mir's trübe ward im Kopfe, kam's mir plötzlich vor als Klopfe Jemand zag ans Tor als Klopfe, klopfe jemand sacht ans Tor Irgendein Besucher, dachte ich, pocht zur Nachtzeit noch ans Tor Weiter nichts, so kam's mir vor Oh, ich weiß, es war in grimmer Winternacht, gespenstischen Schimmer Jagte jedes Scheit durchs Zimmer, ehe es kalt zu Asche fror Tief ersehnte ich den Morgen, denn umsonst war's Trost zu borgen Aus den Büchern für das Sorgen um die einzige Lenore Um die wunderbar Geliebte, Engel nannten sie Lenore Die für immer ich verlor Die Gardinen rauschten traurig und ihr Rascheln klang so schaurig Füllte mich mit Schreck und Grausen, wie ich nie erschrak zuvor Um zu stillen Herzens schlagen, sein Erzittern und sein Zagen Musste ich murmelnd nochmals sagen Ein Besucher klopft ans Tor Ein verspäteter Besucher klopft um Einlass noch ans Tor Sprach ich meinem Herzen vor Also bald ward meine Seele stark und folgte dem Befehle Herr, so sprach ich, oder Dame, ach, verzeihen Sie mein Ohr Hat ihr Pochen kaum vernommen, denn ich war schon schlafbenommen Und sie sind so sanft gekommen, sanft gekommen an mein Tor Wusste kaum den Ton zu deuten Und ich sperrte auf das Tor Nichts als Dunkel stand davor Starr in dieses Dunkel spähend Stand ich lange, nicht verstehend Träume träumend, die kein irdischer Träumer je gewagt zuvor Doch es herrschte ungebrochen Schweigen Aus dem Dunkel krochen, keine Zeichen Und gesprochen ward nur zart das Wort Lenore, zart von mir gehaucht Wie Echo flog zurück das Wort Lenore Nichts als dies vernahm mein Ohr Wandte mich zurück ins Zimmer Und mein Herz erschrak noch schlimmer Da ich wieder klopfen hörte Etwas lauter als zuvor Sollte ich, sprach ich mich nicht irren Hörte ich's am Fenster klirren Oh, ich werde bald entwirren Dieses Rätsels dunklen Flor Herz sei still, ich will entwirren Dieses Rätsels dunklen Flor Wind wohl machte den Rumor Hastig stieß ich auf die Schalter Flatternd kam herein ein Alter Stattlich großer, schwarzer Rabe Wie aus heiliger Zeit hervor Machte keinerlei Verbeugung Keine kleinste Dankbezeigung Flog mit edelmännischer Neigung Zu dem Palaskopf empor Gerade über meiner Türe Auf den Palaskopf empor Saß Und still war's wie zuvor Doch das wichtige Gebaren Dieses schwarzen Sonderbaren Löste meines Geistes Trauer Und ich schalt ihn mit Humor Alter, schäbig und geschoren Sprich, was hast du hier verloren? Niemand hat dich herbeschworen Aus dem Land der Nacht hervor Tu mir kund, wie heißt du Stolze aus plutonischem Land hervor Sprach der Rabe Nie du Tor Das er sprach so klar verständlich Ich erstaunte, drob unendlich Kam die Antwort mir auch wenig sinnvoll Und erklärend vor Denn noch nie war dies geschehen Über seiner Türe stehen Hat wohl keiner noch gesehen Solchen Vogel je zuvor Über seiner Stubentüre Auf der Büste je zuvor Mit dem Namen Nie du Tor Doch ich hörte in seinem Krächzen Seine ganze Seele ächzen War auch kurz sein Wort Und brachte er auch nichts Als dieses vor Unbeweglich sah er nieder Rührte Kopf nicht noch Gefieder Und ich murrte murmelnd wieder Wie ich Freund und Trost verlor Werde ich morgen ihn verlieren Wie ich alles schon verlor Sprach der Rabe Nie du Tor Seine schroff gesprochenen Laute Klangen passend Das mir graute Aber sprach ich Nein, er plappert nur Sein einzig Können vor Dass er seinem Herrn entlauschte Dessen Pfad ein Unstern rauschte Bis er letzten Mut vertauschte Gegen trüber Liederchor Bis er trostlos Trauer klagte In verstörter Liederchor Mit dem Kehreim Nie du Tor Da der Rabe das bedrückte Herz zu lächeln mir berückte Rollte ich den Polsterstuhl Zu Büste, Tür und Vogel vor Sank im Samtsitz nachzusinnen Traum mit Träumen zu verspinnen Über solchen Tieres beginnen Was es wohl gewollt zuvor Was der alte ungestallte Vogel Wohl gewollt zuvor Mit dem Krächzen Nie du Tor Saß der Seele brandbeschwichtend Keine Silbe an ihn richtend Seine Feueraugen Wühlten mir das Innerste empor Saß und kam zu keinem Wissen Herz und Hirn schien fortgerissen Lehnte meinen Kopf aufs Kissen Licht begossen Das Lenore pressen sollte Lila Kissen Das nun nimmermehr Lenore Pressen sollte wie zuvor Dann durchran so schien's Die schale Luft Ein Duft aus Weihrauchschale Edler Engel, deren Schreiten Rings vom Teppich klang empor Narr so schrie ich Gott bescherte dir durch Engel Das begehrte Glück vergessen Das entbehrte Ruhen, Ruhen vor Lenore Trink, oh trink das Glück Vergessen der verlorenen Lenore Sprach der Rabe Nidu Tor Weiser Rief ich Sonder Zweifel Weiser Ob nun Tier Ob Teufel Ob dich Höllending Die Hölle Oder Wetter warf hervor Wer dich nun auch Trostluch sandte Oder trieb durch leere Lande Hier in dies der Höll Verwandte Haus Sag, ehe ich dich verlor Gibt's, oh gibt's In Gilead Balsam Sag's mir, ehe ich dich verlor Sprach der Rabe Nidu Tor Weiser Rief ich Sonder Zweifel Weiser Ob nun Tier Ob Teufel Schwör's beim Himmel Uns zu häupten Schwör's beim Gott Den ich erkor Schwör's der Seele So voll Grauen Soll dort fern In Edens Gauen Ich ein strahlend Mädchen schauen Die bei Engeln heißt Lenore Sie die himmlische Umarmen Die bei Engeln heißt Lenore Sprach der Rabe Nidu Tor Sei dies Wort dein letztes Rabe Oder Feind Zurück zum Grabe Fort Zurück in Plutons Nächte Schrie ich auf Und fuhr empor Lass mein Schweigen ungebrochen Deine Lüge frech gesprochen Hat mir weh das Herz durchstochen Fort von deinem Thron hervor Heb dein Wort aus meinem Herzen Heb dich fort vom Thron hervor Sprach der Rabe Nidu Tor Und der Rabe rührt sich nimmer Sitzt noch immer Sitzt noch immer Auf der blassen Pallasbüste Die er sich zum Thron erkor Seine Augen träumen Trunken Wie Dämonentraum versunken Mir zu Füßen hingesunken Droht sein Schatten Tod empor Hebt aus Schatten Meine Seele Je sich wieder frei empor Nimmermehr O Nidu Tor Der Rabe Aufgenommen Von Gabi Annabelle Lee Aus sieben Gedichte Von Edgar Allan Poe Übersetzt von Theodor Etzel Aufgenommen Für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Publik Demain Annabelle Lee Ist ein Königreich An des Meeres Strand Da war es Da lebte sie Lang, lang ist es her Und sie sei euch genannt Mit dem Namen Annabelle Lee Und ihr Leben und Denken War ganz gebannt In Liebe Und mich liebte sie In dem Königreich An des Meeres Strand Ein Kind noch war ich Und war sie Doch wir liebten mit Liebe Die mehr war denn dies Ich und meine Annabelle Lee Mit Liebe das strahlende Serafim Begehrten mich und sie Und das war der Grund Dass vor Jahren und Jahr Eine Wolke Winde spie Die frostig durchfuhren Am Meeresstrand Meine schöne Annabelle Lee Und ihre hochedele Sippe kam Und ach man entführte mir sie Um sie einzuschließen In Gruft und Grab Meine schöne Annabelle Lee Die Engel Nicht halb so glücklich als wir Waren neidisch auf mich und auf sie Ja, das war der Grund Und alle im Land Sie wissen Vergessen es nie Dass der Nachtwind So rauh aus der Wolke fuhr Und mordete Annabelle Lee Weit stärker doch War unsere Liebe als die All derer die älter als wir Und mancher die weiser als wir Und die Engel in Höhen Vermögen es nie Und die Teufel in Tiefen nie Nie können sie trennen Die Seelen von mir Und der schönen Annabelle Lee Kein Mondenlicht blinkt Das nicht Träume mir bringt Von der schönen Annabelle Lee Jedes Sternlein, das steigt Hell die Augen mir zeigt Meiner schönen Annabelle Lee Und so jede Nacht Liegt zur Seite ich sacht Meinem Lieb, meinem Leben In bräutlicher Pracht Im Grabe, da küsse ich sie Im Grabe, da küsse ich sie Der Himmel war düster umwoben Verflammt war der Bäume zier Verdorrt war der Bäume zier Es war Nacht im entlegenen Oktober Eines Jahres, das vermordete mir War beim düsteren See von Auber In den nebligen Gründen von Wehr War beim dunstigen Sumpf von Auber In dem spuckhaften Waldland von Wehr Durch Zypressenallee, die Titanisch Bin ich mit meiner Seele gegangen Bin hier einst mit Psyche gegangen Zur Zeit, da mein Herz war vulkanisch Wie die schlackigen Ströme, die langen Wie die Lavabecher, die langen Die rastlos und schweflig den Janek Hinab bis zum Pole gelangen Die rollend hinab den Berg Janek Zum nördlichen Pole gelangen Unser Wort war von Dunkel umwoben Der Gedanke verdorrt uns Stier Das Gedenken verdorrt uns Stier Denn wir wussten nicht, dass es Oktober Und der Jahrnacht vergaßen wir Der Nacht aller Jahrnächte wir Wir vergaßen des Sees von Auber Obgleich wie gewandert einst hier Und des dunstigen Sumpfs von Auber Und des spukhaften Waldlands von Wehr Und nun da ein alternder Nacht Die Sternuhr gen Morgen sich schob Da die Sternuhr gen Morgen sich schob Wart am Ende unseres Pfades entfacht Ein Schimmern, das Nebel umwob Aus dem mit wachsender Pracht Ein Halbmund sein Doppelhorn hob Astartes dem Mantel in der Pracht Deutlich ihr Doppelhorn hob Sie ist wärmer, so sagte ich Als Diana, sie schwärmt durch ein Meer Von Seufzern, ein Seufzer Meer Sie sah es, die Träne wich Von diesen Wangen nicht mehr Und vorbei am Löwenbild strich Als Lenker zu Himmel sie her Als Leiter zu Lede sie her Trotz des Löwen getraute sie sich Uns zu leuchten so hell und so her Durch sein Lager hindurch wagte sich Ihre Liebe so licht und so her Doch Psyche hob warnend die Hand Fürwahr ich misstraue dem Schein Dieses Sterns, seinem bleichen Schein O fliehe, o erhaltene Stand Lass uns fliegen, denn o es muss sein Sprach's entsetzt und es sanken Gebannt ihre Schwingen in schluchzender Pein Ihre Schwingen schleiften gebannt Die Federn in Staub und Stein Voll Kummer in Staub und Stein Ich erwiderte, Traum ist dies Grauen Lass uns weiter in Lichtes Pracht Lass uns baden in seiner Pracht Es lässt mich die Hoffnung erschauen In kristallener Schönheit heut Nacht Sieh es flackert gehen am Himmel durch Nacht Oh, man darf seinem Schimmern vertrauen Es führt uns mit weisem Bedacht Oh, man muss seinem Schimmern vertrauen Es lenkt uns mit treuem Bedacht Da es flackert gern am Himmel durch Nacht Ich beruhigte Psyche und gab ihr Küsse und lockte sie vor Aus Bedenken und Dunkel hervor Und wir schritten dem Baumgang hinab Bis am Ende uns anhielt das Tor Einer Gruft, ein Märchenhaft Grab Schwester, sprach ich Was schrieb man aufs Grab An das Tor von dem Wundertume? Ulalume, sprach sie In dem Grab ruht verloren für dich, Ulalume Und mein Herz wurde düster umwoben Wurde dürr wie der Bäume zier Wurde welk wie der Bäume zier Und ich schrie Es war sicher Oktober In der nämlichen Nacht Da ich hier im Vorjahr gewandert Und hier eine Last hertrug Fürchte dich mir Diese Nacht aller jährlichte mir Welcher Dämon verführte mich her Gut kenne ich den See Jetzt von Auber Diese nebligen Gründe von Wer Gut kenne ich den Dunstsumpf von Auber Dieses spuckhafte Waldland von Wer Ende von Ulalume Aufgenommen von Gabriel Die Glocken Eins Hört der Schlittenglockenklang Silberklang Welche Welt von Lustigkeit Verheißt ihr heller Sang Wie sie klingen, klingen, klingen In die Nacht voll Schnee und Eis Während Sprüh die Sterne springen Zwinkernd sich zum Reigen schlingen Im kristallnen Himmelskreis Halten Schritt, Schritt, Schritt Tanzen Runenrhythmen mit Zu der kleinen, klaren Glocken Süßem Singesang Zu dem Klang, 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 Klang Klang, Klang, Klang Zu dem Singen und dem Schwingen In dem Klang Zwei Hört der Hochzeitsglockenklang Goldenen Klang Welche Welt von Seligkeit Verheißt ihr voller Sang Wie erläuten lauter Lacht Durch den Balsamduft der Nacht Aus dem holden, goldenen Schwall Wie alt gewohnt Fliegen leicht die Töne all Hin zur Turteltaube Die beim frohen Schall Schiel zum Mond Oh, wie schwill dem Überschwang Ein Guss von hohem Feierklang So voll die Nacht entlang Hochgesang, Hoffnungssang Auf der Zukunft heitern Gang Freude treibt zu schnell am Drang Dieses Ringen und das Schwingen In dem Klang, Klang, Klang In dem Klang, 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 Klang Klang, Klang, Klang Dieses Quellen und das Schwellen In dem Klang 3 Hört der Feuerglockenklang Bronzenenklang Welch ein Aufruhr stürmt daraus So schreckenvoll und bang Wie ihr Schreien schreckend facht In durchbebter Luft der Nacht Zu entsetzt, um klar zu sein Können sie nur schrein Nur schrein Ohne Takt Rufen sie in lautem Lärmen Um Erbarmen an das Feuer Zanken in verrücktem Toben Mit dem tollen, tauben Feuer Höher, höher, ungeheuer Springt verlangend auf das Feuer In verzweifeltem Bemühen Bis zum Mond empor zu sprühen Sind die Flammen steil gezackt Oh, der Klang, Klang, Klang Wie er grauenvoll und bang Alles schreckt Wie er schauert, schallt und braust Das den Lüften bangt und graust Wie er aller Orten lähmendes Entsetzen weckt Dennoch hört das Ohr sie gut Durch das Schallen und das Hallen Ebbe der Gefahr und Flut Dennoch nimmt das Ohr es wahr Durch das Zanken und das Schwanken Flutet oder ebbt Gefahr Durch das Stocken und das Schwellen In dem schnellen Glockenklang In dem Klang In dem Klang, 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 Klang Durch das Härmen und das Lärmen In dem Klang Hört der Eisenglockenklang eisenklang welche welt von trauer trägt ihr monotoner sang in der grabesruh der nacht wie er uns erschauern macht durch das trauern und das drohen in dem ton denn die klänge die entrollen rostigen glocken kehlen tollen grollend fort o die wesen die dort oben in dem glockenturme toben einsam dort mit den monotonen glocken die da tollen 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 voll verschleiertem frohlocken einen stein aufs herz uns rollen leichenfressende dämonen sind's die in den glocken wohnen all im soll ihres königs der da tollt der da rollt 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 triumph aus glockenklang und sein busen schwillt im drang des triumphs aus glockenklang johlen tanzt er zu dem sang halten schritt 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 tanz der runen rhythmen mit zum triumph aus glockenklang glockenklang halten schritt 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 tanz der runen rhythmen mit zu dem dröhnen in dem klang in dem klang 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 zu dem stöhnen in dem klang halten schritt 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 an der toten glocken strang tanz der runen rhythmen mit zu dem tollen in dem klang in dem klang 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 Ende von die glocken aufgenommen von sonja Tamerlan aus sieben gedichte von edgar ellen poe übersetzt von theodor etzel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain Tamerlan tröstlicher sang für muße stunden das vater ist mein thema nicht ich weiß ich werde nie entbunden von mehr als irdischen hochmut sünde durch erden macht für sehnsucht finde ich nicht die zeit für träumen nicht man nennt sie hoffen jene glut nichts ist sie als begehrenswut könnte ich hoffen gott ja dann hieß ich nicht narr dich alter mann begreifst du eines geistes scham der tief gebeugt nach höchstem flug o schmachtend herz von dir bekam dein welken ich mit all dem trug von ruhm begier den heißen glanz um meinen thron den strahlenkranz der hölle heiligen schein und not die nicht in hölle heißer lot o drängend herz das nach der wonne verlorener blumen nach der sonne der alten sommerstunden schreit die ewige glocke jener zeit die starb sie sinkt nun ohne enden eintönig wie von zauberhänden geläutet deiner nichtigkeit ein unsterbliches grabgeläut ich war nicht immer so wie jetzt dies diadem das fiebrisch hetzt krönt eines usurpators gier gab gleiche feurige erbschaft nicht dem caesar rom wie dieses mir das erbe königlicher kraft und stolzer mut und zuversicht die alles menschliche errafft auf berges erde ward ich leben nachtnebel gossen ihren tau aufs haupt mir aus dem dunklen grau ich glaube daß der lüfte weben zu ungestümem sturm erregt durch dies mein eigenes haar gefegt so spät vom himmel tau er fiel in träumen unheiliger nacht auf mich herab wie höllenspiel und flammen glühend rot entfacht aus wolken die gleich bannern hingen erschienen halb geschlossenem blick als prunk von herrschermacht und glück und des trompeten donners klingen umbrauste mich wie wirbelwind und sprach von menschenschlacht darinnen die meine stimme dummes kind was würde ich vor lust beginnen bei solchem schrei erlebt ich dies schlachtruf des siegers schallen ließ der regen kam herab auf mein schutzloses haupt und schwerer wind machte mich toll und taub und blind es mochten wohl nur menschen sein die lorbeer auf mich niederwarfen so dachte ich der sturm der scharfen eisigen luft hat in mein ohr hineingegurgelt das zertrümmern von kaiserreichen mit dem wimmern gefangener feinde stimmenchor des drosses und den schmeichelton ringsher um eines herrschers thron meine gier seit jenen unglücksstunden war die tyrannei die ich erstrebte man hielt sie seit ich macht gefunden für meines innern grundgebot nun sei es doch vater einer lebte der damals da ich jung und sie in stärkerm feuer noch geloht denn leidenschaften sterben früh der damals selbst gewußt dass ach dies eisern herz in liebe schwach mir fehlen worte um zu sagen wie gutes lieben freude pflicht noch würde ich zu zeichnen wagen ein mehr als schönes angesicht des züge meinem geiste sind schatten in unbeständigem wind gleich wie mein aug mein zögernd mattes die lettern irgendeines blattes und alle wissenschaft darin zu fantasien ohne sinn oft schmelzen sah zu nichts dahin oh sie war all der liebe wert und so der kindheit liebe war das engel neidvoll sie begehrt ihr junges herz war der altar auf dem als weihrauch lag mein hoffen und denken damals gute gaben denn kindlich waren sie und offen ihr beispiel strahlte rein dem knaben o warum musste ich's verlassen um im vertrauen auf das feuer das innen brannte ungeheuer verwegen nach dem licht zu fassen wir wuchsen liebend auf zusammen durch wildnis streifend wie das wild in frostzeit meine brust ihr schild ihr schild im frohen sommerflammen sie sah wohl lächelnd himmelwärts mein himmel war ihr aug allein der liebe lehrer ist das herz wenn mitten in dem sonnenschein und jenem lächeln nicht etwa um kleine sorgen wettzumachen noch über schelmerei zu lachen wenn mittendrin es wohl geschah dass ich mich warf an ihre brust und dass des grundes kaum bewusst mein geist in tränen güssen bangte da tat's nicht not mich zu bekennen ihr tröstend meinen schmerz zu nennen sie die nach keinem grund verlangte ließ ohne ängste kundzutun ihr ruhiges auge auf mir ruhen denn noch war mehr denn liebe wert mein geist errang in wildem weh da ihn allein auf bergeshöhe der ehrgeiz neuen ton gelehrt ich lebte einzig nur in dir die welt und alles was sie hier in erde luft und meer umfasst all ihre lust all ihre last gab neue freude ideale traumnächtig dunkle nichtigkeiten dunklere nichtse doch reale schatten und schattenhafteres gleiten von licht auf nebelschwingen kamen und wurden also wir vereint dein bildnis und ein name name zwei dinge fremd doch eng vereint ehrsüchtig vater war dein sohn kanntest du leidenschaft nein nein ein ärmster sah nicht einen thron der halben welt als mein als mein noch krollend über niedris los und doch es waren träume bloß die mit dem dampf des taus verflogen gleich jedem anderen traum vom strahl der schönheit lieblich angezogen der meinem geist das dunkel stahl wir schritten beide auf der krone weit hohen bergs der niederschaute auf stolz getürmte felsentrone auf wald der höhen überbaute auf hügel die sich talwärts senkten und tausend quellen leben schenkten ich sprach zu ihr von ruhm und macht geheimnisvoll als sollte dies gerede zu nichts anderem taugen als nur zum spiel in ihren augen las ich vielleicht zu unbedacht ein fühlen das verstehen hieß ihr klar erröten schien zu schön zu kleiden königliche höhen als dass es immerfort allein licht in der wildnis sollte sein dann hüllte ich mich selbst in glanz mit eingebildeter krone auf nicht wars das fantasie allein mich holt geschmückt mit ihrem kranz nein das im großen menschenhauf der löwe ehrsucht lahm und klein sich duckt vor eines wächters hand doch nicht in wüsten wo der starke der wilde schwört mit ihrem marke zu schüren seines feuers brannt blick um dich jetzt auf samarkand ist sie nicht königin der erde sind alle städte mehr denn herde vor ihrer hohen herrscher hand steht sie erhaben nicht allein im glanz den je die welt gekannt fiel sie könnt nicht ihr ärmster stein der sockel eines thrones sein und wer ihr herrscher timur er den das erstaunte volk allda gekrönten räuber stolz und hehr hinüber reiche schreiten sah o menschenliebe ausgegossen als geist von allem was erschlossen uns zeigen mag die himmelswelt die du wie regen frisch bestellt scirocco dürres sommerfeld die seele segnen drängst und nässt und doch das herz in wildnis lässt begriff der alles rings das lebt mit seltsamer musik umschwebt und wunderlicher prachtgebärde leb wohl denn ich gewann die erde als adler hoffnung hoch im flug gen himmel nichts mehr höher sah besänftigt wandte er sich da daß seine schwinge heimwärts schlug war sonnenuntergang wenn weit die sonne sinkt kommt düsterkeit ins herz ihm der noch gern erblickte den glanz den sommersonne schickte er wird den duft des abends hassen wird lauschend vor dem klang erblassen der nacht den lauschern offenbar als einer der im traumesbann entfliegen möchte doch nicht kann vor einer nahenden gefahr wenn mond der weiße mond auch ganz ausschüttet seines mittags glanz sein frostig lächeln sein geleit scheint jener zeit der düsterkeit ein bild aus tagen nach dem tod jugend ist eine sommersonne die nichts uns lässt von wert und wonne wenn sie verschwand nur nichts und not denn alles wissen dem wir lebten ward uns was wir zu halten strebten entfloh so lass das erdenwallen mit seiner mittagsschönheit fallen die alles ist ich eilte her zu meinem heim mein heim nicht mehr denn was es je dazu gemacht war fort trat ich auch sanft und sacht durch seine mosige tür es drang vom schwellenstein der stimme klang von einer die ich einst gekannt ich leugne hölle dass dein brand mehr demut brennt als nun mein herz mehr wehmut kennt als nun mein schmerz vater ich glaube fest ich weiß denn tod der kommt aus segens ferne die ohne trügerisches hoffen er ließ sein eisern tor weit offen und strahlend glühender wahrheit sterne durch ewigkeit und flammen heiß ich glaube einen fallstrick hat satan auf jedem menschenpfad denn wie sonst konnte dieses sein als ich gelebt im heiligen hain der göttin liebe die so rein alltäglich salb die schneeige schwinge im weihrauch frommer opfer brände und anderer unbefleckten dinge im haine dessen dach und wände wo lückenlässt das laub gewinnt mit strahlen eng vergittert sind durch die kein stäubchen keine mücke ausweichend ihrem adler blicke eindringen kann wie sonst denn war dies möglich das nicht wahrnehmbar die ehrsucht dort ins glück gedrungen bis dreister sie emporgesprungen hohnlachend in der liebe haar ende von tamerlan aufgenommen von gabi das kolosseum aus sieben gedichte von edgar lm poe übersetzt von theodor etzel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain das kolosseum urbild des alten rom reliquien schreien für schauen und hohen traum den in die zeit jahrhunderte von pracht und macht gestellt nun endlich endlich nach so vielen tagen von wandermüdigkeit und gier im durst von durst zum quell des wissens den du birgst ein anderer und demütiger knie ich in deinem schatten nun und trinke ein dein ragen düster deinen glanz und ruhm unendlichkeit und öde schwermut schweigen uralter zeit erinnern düstere nacht ich fühl euch jetzt fühl eure ganze wucht o zauber stärker als judäas könig vor einst gelehrt im berg gethsemane o wunder machtvoller als der chaldea jemals verzückt aus stillen sternen zog hier wo ein held einst stürzte stürzt die säule hier wo ein goldner tote adler glänzte hält mitternächtig wacht die fledermaus hier wo der damen roms vergoldet haar im winde wehte wogt nun ried und diestel hier wo auf goldenem thron der herrscher lehnte schlüpft geisterhaft aus ihrem marmorhaus vom schein des zwiegehörnden monds beleuchtet die flinke echse schweigend über steine doch halt die mauern diese bogengänge hochauf von altem efeu eingekleidet die schwarzen bröckelegen säulensockel und düstern schäfte dunklen kapitäle zerfallenden und fast verblassten friese zersprungenen kranzgebälke dieses wrack all diese steine ach die grauen steine sind sie denn alles was der zahn der zeit von all dem ruhm und ungeheuren glanz für mich und für das schicksal übrig ließ nicht alles geben mir die echoes antwort nicht alles nein prophetische klänge steigen und laute klänge ewig von uns auf von allen trümmern zu den weisen auf wie melodie von memnon steigt zur sonne wir leiten alle riesenhaften geister in unumschränkter macht beherrschen wir mit unsrem schwung die herzen aller großen wir sind nicht leblos wie erblichenen steine nicht alle macht ist hin nicht aller ruhm nicht aller zauber unsres hohen rufes nicht all das wunder das uns rund umfaßt nicht all geheimnis das in uns verborgen nicht all erinnern das wie ein gewand uns rund umhängt und überall bedeckt und das uns hüllt in mehr als herrlichkeit die stadt im meer aus sieben gedichte von edgar ellen poe übersetzt von theodor etzel aufgenommen für librivox punkt org diese aufnahme ist in der public domain die stadt im meer weh wunderliche einsame stadt drin tod seinen thron errichtet hat tief unter des westens düsterer glut wo sünde bei güte wo schlecht bei gut in letzter ewiger ruhe ruht an schlössern altären und türmen hat zerfressnen türmen die nicht beben nichts gleiches eine unsrige stadt von winden vergessen die wühlen und heben stehen unterm himmel die wasser ringsum schwermütige wasser ergeben und stumm kein strahlen vom himmel kommt herab auf jener stadt lang nächtiges grab doch steigt ein licht aus dem meer herauf strömt schweigend an kühnen zinnen hinauf hinauf an türmen bis zum knauf hinauf an palästen an zitadellen an tempeln hinauf und an babylonwellen hinauf an vergessenen laubengängen mit eingemeißelten fruchtgehängen hinauf an manchem opferstein auf dessen friesen zu engem verein verflochten viola violen und wein stehen unterm himmel die wasser ringsum schwermütige wasser ergeben und stumm die mauern und schatten wie nebelduft es scheint als hänge alles in luft vom turm der herrschend ragt und droht schaut riesenhaft herab der tod geöffnete tempel und toten grüfte gähnen auf leuchtende meeresschlüfte doch nicht die blitzenden juwelen in goldner götzen augenhöhlen und nicht der reiche tod verführen die starren wasser sich zu rühren kein kleinstes wäldchen kommt in gang die gläserne einöde entlang kein kräuseln erinnert daß weniger leer von wind ist irgendein anderes meer nichts sagt daß je ein wehen war auf meeren die weniger grauenhaft klar doch o es regt sich leis wie wind ein wellen durch das wasser rinnt als ob die türme im sachten sinken die flut verschöben zur rechten und linken als ob schon die spitzen inmitten des blassen himmels lücken zurückgelassen ein roteres glimmen steigt heran die stunden halten den atem an und wenn die stadt hinab hinab von hinnen sinkt mit unirdischem stöhnen wird ihr von tausend thronen herab der gruß der hölle tönen die stadt im meer aufgenommen von sonja